Ich möchte ein großer und bekannter Schauspieler werden. Ich scheiße in deine Mutter, Land. Das ist nicht echt. Kein Türke würde sagen, ich scheiße in deine Mutter. Wie auch immer, das reicht. Als Türke darfst du nur Drogendealer oder Muslim-Terror spielen. Und wenn ist nicht das, dann bist du Schawül. Ich soll ein Video über einen Migranten aus der Arbeiterklasse erstellen. Wenn ich kaum erinnere, dann werden sich ja doch nur lauter Türken. Und da habe ich definitiv keinen Bock drauf. Ihr müsst mir dabei helfen, meine erste große Rolle zu spielen. Die zeigt jeder. Wer ist der Präsident von Italien? Das ist Silvio Bär... Nee, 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 Mann. Irgendwas mit einem... Mussolini. Silvio Mussolini. Hai Anasene Satimia, das war der. Bunga, bunga, Silvio Mussolini. Kein Schweinefleisch essen, aber leben wie die Schweine. Ich mache Skalofine lieber mit Schweinefleisch. Mann, Schweine essen ist doch mega Haram. Weißt du, ob das ein Helalschwein war? Was ist ein Helalschwein? Ein Schwein, das kurz vor der Schlachtung zum Islam konvertiert ist. Dein Ernst, Digga? Mach nie Geschäfte, bitte. Ich habe nur auf türkisch schönen Tag noch gesagt. Dann auch von mir ein herzliches Siktirngidin. Von mir auch. Siktirngidin. Alper, wie bei Al Pacino. Bist du Türke? Nein, ich bin Mexikaner. Echt? Nein, ich bin Türke. Echt? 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 Echt?